Das Kind Unwillkürlich sehen sie seinem Spiel lange zu. Zuweilen tritt das runde, seiende Gesicht aus dem Profil, Klar und ganz, wie eine volle Stunde, welche anhebt und zu Ende schlägt. Doch die anderen zahlen nicht die Schläge, trüb von Mühsal und vom Leben träge. Und sie merken gar nicht, wie es trägt, wie es alles trägt, Auch dann noch immer, wenn es müde in dem kleinen Kleid neben ihnen wie im Wartezimmer sitzt Und warten will auf seine Zeit.